Hallo und herzlich willkommen auf Epic. Der allerbeste EDC-Pack kommt nicht aus dem Laden, sondern aus eurem Kopf. Wir geben euch heute mal Inspirationen und Entscheidungshilfen zur Auswahl des perfekten EDC-Pack. Ja, heute wollen wir mal ein etwas besonderes Video machen. Nicht einfach nur stumpf den Rucksack und seine Spezifikationen vorstellen, sondern euch tatsächlich mal mit dem Schwerpunkt EDC zeigen, wie man herangeht, wenn man einen Rucksack sich zusammenstellt, den man für den täglichen Gebrauch nutzen will. Als allererstes solltet ihr, auch wenn es schwerfällt, euch nicht vom Rucksackdesign verleiten lassen. Also nicht gucken, so was ist der schönste Rucksack, ist natürlich auch ein Entscheidungskriterium. Das Auge guckt ja immer mit. Gerade auch bei mir ist es so, ich muss immer irgendwas haben, was nicht jeder hat, sondern was so ein bisschen auch sich von der Masse unterscheidet. Aber wie gesagt, das ist tatsächlich das letzte Kriterium, was ihr euch noch mit aufnehmen solltet, sondern als allererstes natürlich der Anwendungszweck. Der ist in dem Fall jetzt schon vorgegeben, EDC. Wir wollen was für den täglichen Gebrauch nutzbar ist. Erstes Auswahlkriterium. Zweites Auswahlkriterium, ganz klar, Volumen. Möchte ich was fürs Büro, wo ich nur meinen Laptop drin habe und ein Pausenbrot und vielleicht eine Packung Zigaretten und Taschentücher? Oder möchte ich was, wo ich auch mal ein bisschen mehr Platz habe, um zum Beispiel nochmal Bekleidungsschichten unterzubringen, eine Jacke oder sonst irgendwas? Das wäre das zweite Kriterium. Das dritte Kriterium wäre die Feature-Vielfalt oder Features, auf die ich auf keinen Fall verzichten möchte. Ja, das wären zum Beispiel außenliegende Trinkflaschentaschen, außenliegende Außentaschen, separates Laptopfach, Tragegestell, was auch immer. Spezielle Features, die euch extrem wichtig sind, auf die ihr auf gar keinen Fall verzichten wollt, das muss auch mit rein. Dann das vierte Kriterium wäre dann tatsächlich der Tragekomfort. Ist es was ihr nur vom Auto ins Büro tragt für 100 Meter aus der Tiefgarage? Ist es was ihr über 3 Kilometer zum Bahnhof tragen müsst? Ja. Das ist auch ein sehr wichtiges Kriterium, was ihr beachten solltet bei der Auswahl des richtigen Rucksacks. Und zu guter Letzt natürlich auch noch der Preis. Ja, der ist oftmals dann auch der Grund, warum man sich gegen einen Rucksack entscheidet. Aber auch da sagt die Erfahrung, wer billig kauft, kauft zweimal. Ist Fakt, ist manchmal nicht so. Manchmal funktioniert es, aber ganz, ganz selten. In der Regel ist es so, man kauft was und bereut es später, weil man auf ein Feature verzichtet hat, weil man dann 10, 20 Euro sparen wollte. Am Ende des Tages zahlt man dann doppelt. Von daher habt dieses Kriterium Preis immer mit im Kopf und vernachlässigt es nicht. Also tatsächlich lieber mal noch einen Monat warten und sparen und dann das kaufen, womit man glücklich ist. Und dann ist man am Ende des Ziels. Gut, warum haben wir uns für diesen Rucksack hier entschieden? Geben wir mal die Kriterien ab. Wichtig war 30 Liter Volumen. Warum? Es sollte ein Rucksack sein, der fürs Büro gedacht ist, aber auch für Messen. Ja, wir sind ja mit Epic oftmals auch auf Messen unterwegs und damit der Kameramann nicht sein ganzes Equipment alleine schleppen muss, wird es immer aufgeteilt. Das heißt, auch ich, der vor der Kamera steht, trage zum Beispiel das Licht und den Ton in meinem Rucksack. Man muss was zu trinken und zu essen dabei haben auf der Messe. Man muss, wenn man mal rausgeht, eine Jacke irgendwo unterbringen, weil man sie nicht irgendwo am Stand deponieren kann. Also man muss da wirklich Volumen haben und da hat sich eigentlich das 30 Liter Volumen bewährt, weil es einfach zum einen gut ins Handgepäck passt im Flugzeug, zum anderen von der Größe her genau ausreichend ist, um alles zu fassen. Und von daher war das das Auswahlkriterium für die Größe. Das nächste Auswahlkriterium ist die Feature-Vielfalt. Mir war wichtig, gerade bei dem Rucksack jetzt hier für den Messeeinsatz, ein separates Laptopfach zu haben. Also wirklich was ein Laptop, wo der Laptop im Außenbereich zugänglich ist und nicht irgendwie im Hauptfach in einem Einschub, sondern ich wollte, dass man da separat drauf zugreifen kann. Mir waren Außentaschen wichtig, um schnell mal an kleinere Dinge ranzukommen. Und ganz wichtig ist mir auch immer persönlich als Feature ein Einschub an den Seiten unten, der elastisch ist für Trinkflaschen. Ja, da kann man natürlich zum Beispiel auch mal ein Stativ reinstellen oder sonst irgendwas. Das ist ganz wichtig. Also kleine Außentaschen für schnellen Zugriff und Trinkflaschentaschen. Komfort ist bei mir immer so ein Thema. Ich lege großen Wert auf Komfort bei Wanderrucksäcken. Bei einem Messerucksack bin ich jetzt jahrelang mit so einem Obsgear Eagle A3-Verschnitt rumgelaufen, der null Komfort hatte. Das ging aber auch super, also überhaupt kein Problem. Das Einzige, was mich gestört hat, ist, dass das Laptop rumgeschlackert hat.
Muss jetzt sagen, dass wir jetzt bei dem hier zum Beispiel ein richtiges, vernünftiges Tragesystem haben und ich will es auch nicht mehr missen. Also da werde ich in Zukunft einen höheren Fokus drauf legen bei der Auswahl von einem Rucksack. Gutes Tragesystem und da war mir auch wichtig, einen Hüftgurt zu haben, der zwar da ist, aber auch so weggebaut werden kann, dass er schnell wieder zur Hand ist, also man nicht irgendwas neu einschlaufen muss, sondern einfach nur weggesteckt und aber auch nicht offen getragen wird. Man kennt das ja, es gibt einen Hüftgurt, der fest ist oder mit Klett eingeklettet ist, dann muss man den auskletten, um den wegzupacken und dann ist er trotzdem irgendwo in dem Platz weg und das hat Mystery Ranch tatsächlich immer relativ gut gelöst bei vielen Packs, dass die dann hier einfach eingeschoben werden unter die Trinkflaschentasche und dann können die einfach bei Bedarf schnell herausgeholt werden und dann auch nutzbar sind. Ja, und das ist natürlich gerade, wenn ich dann doch mal merke, jetzt wird mir der Rucksack auf den Schultern zu schwer, ist das natürlich nochmal ein sehr, sehr cooles Feature, um schnell die Last vom Rücken auf die Hüfte zu bekommen. Okay, bevor wir jetzt auf den Inhalt gehen oder auf die Aufteilung, damit ihr auch mal Inspiration bekommt, das ist ja quasi der zweite Teil des Videos, gehen wir ganz kurz mal über die Features und Specs vom Rucksack. Das ist der Mystery Ranch Rip Rug 32. Es gibt auch noch zwei kleinere Größen. Der größte ist aber von den Außentaschen her und vom Design her meiner Meinung nach der schönste. Und der hat auch diese elastischen Taschen und die vorderen Taschen, was zum Teil bei den kleineren Modellen nicht der Fall ist. Achtung! Von diesem Rucksack gibt es eine neue Variante, die jetzt relativ neu auf den Markt auch gekommen ist. Die hat anstelle von klassischen PAL-Schlaufen mit Gurtband hier so ein Lasercut ballistisches Cordura-Material. Sieht nicht schön aus. Also gefällt mir tatsächlich optisch überhaupt nicht. Da wären wir wieder beim letzten Punkt der Optik. Das ist nicht so schön. Wer drauf steht, okay, gut, passt. Anderes Feature, was dann noch auch in diesem Zuge gekommen ist, ist dann hier anstelle von vertikalen PAL-Schlaufen auch nochmal Lasercut-Molle in der horizontalen, also ganz reguläres Molle hier in der Mitte. Das wiederum ist ein Feature, was ich cool fände, weil ich hier natürlich mir irgendwas basteln musste, um die Lampe zu fixieren. Aber wie gesagt, kein Problem, kann man auch machen. Okay, ich habe noch ein Kriterium vergessen tatsächlich, und zwar beziehungsweise nicht vergessen, sondern vergessen auszuführen noch weiter. Und zwar ging es da um die Features. Es kann sein, dass vielleicht ein Rucksack das ein oder andere Feature nicht hat, was ihr gerne hättet, aber man kann auch mit ein bisschen Geduld und mit ein bisschen handwerklichem Geschick sich Dinge selber nochmal machen. Und das werde ich euch jetzt auch zeigen hier an dem Rucksack, um den zu personalisieren und für sich selbst persönlich zu optimieren. Was ich zum Beispiel jetzt hier bei dem Rucksack gemacht habe, ist, ich habe bei den ganzen Reißverschlüssen, da war ganz normal hier dieses dünne Paracord als Zipperpull, aber offen. Und das fand ich nicht schön, deswegen habe ich überall Schrumpfschlauch drumherum gemacht. Ja, das ist so ein ganz kleines Feature, was sich jeder ganz einfach simpel selber machen kann, um das Ganze eben griffiger zu machen und dann auch nochmal optisch ein bisschen von dem Rucksack von der Stange abzuheben. Das wäre so der eine Mod. Aber gut, jetzt gucken wir uns mal die Fächer an im Einzelnen. Nee, wir gehen erst noch mal kurz über die, wir waren ja am Rucksack bei der Vorstellung, bevor wir da in diese Details gehen, gehen wir noch ganz kurz über den Rucksack, was er so zu bieten hat. Hat es jetzt gerade vom Lasercut. Ich habe mich selber ablenken lassen von der Lampe als Feature und ja, deswegen bin ich von den Specs weggekommen. Aber da gehen wir wieder zurück zu den Specs. Die Größe ist 49 cm, wir haben 32 cm in der Breite und 28 cm in der Tiefe und ein Leergewicht von 1,7 Kilo. Das ist relativ viel für so einen kleinen Rucksack, aber wie gesagt, dadurch, dass er hier ein sehr, sehr gutes Tragesystem hat, trägt er sich extrem bequem und fühlt sich auch nicht so an, als wäre er so schwer. Tragesystem ist Mystery Ranch typisch bekannt. Da habt ihr hinten im Rückenbereich hier den Einschub als Framesheet, was einmal die Stabilisierung gibt und zum anderen dann dazu genutzt wird, hier aus dieser Einschubtasche rausgenommen zu werden. Hier dann dahinter geschoben, um den Klett aufzutrennen. Und wenn der Klett aufgetrennt ist, kann ich dann hier ohne weiteres mir die Höhe so einstellen, wie ich sie für meinen Rücken brauche. Dann schiebe ich das Ganze wieder zurück und habe dann den Rucksack so, wie ich ihn brauche im Schulterbereich. Dazu gehören natürlich auch ordentliche Lastenkontrollriemen. Die sind natürlich auch dabei. Und auch beim Mystery Ranch üblich elastische Schlaufen im Schulterbereich, um
Trinkschläuche zu führen. Hier in der Mitte und unten brauche ich jetzt in dem Fall nicht für den. Und hier nochmal ein höhenverstellbarer Brustgurt, der ist hier in der Daisy Chain geführt. In 3 Segmenten muss ich quasi hier einmal aushaken und ihn höher setzen, wenn ich das versetzen möchte. Auch ein Feature, was ich nicht brauche, ist eine Signalpfeife. Habe ich hier im Fastex-Verschluss. Könnte ich zumindest mal die Leute zusammenpfeifen, wenn ich das denn gerne möchte. So, habe ich irgendwelche wichtigen Features vergessen? Ach ja, Material, ganz, ganz wichtig. 330D Robic Kodan Nylon ist das hier. Also kein 500D Cordura, sondern ein bisschen leichteres. Das wäre tatsächlich für mich auch ein Ausschlusskriterium. Wäre das ein Outdoor-Rucksack, da wäre es mir zu wenig. Da hätte ich schon gerne 500D Cordura Minimum. Aber da ich gesagt habe, das wird ein Messerucksack, EDC-Rucksack, ist es für mich völlig fein mit dem leichteren Cordura. Die Rip-Ruck-Rucksäcke gibt es alle in verschiedenen Größen. Das heißt, sobald die hier mit so einem Tragesystem um die Ecke kommen, haben die auch immer 2 Größenschlüssel bei Mystery Range. Das wäre einmal SM, also Small Medium, mit einer Rückenlänge von 38 bis 51 cm Torso und Hüfte 66 bis 91 cm. Und die zweite Variante, die ich hier auch gewählt habe, ist Large X Large mit 43 bis 61 cm Torsolänge und einem Hüftumfang von 89 bis 102. Bei der neuen Version des Rip-Ruck ist auch noch ein Feature weggefallen, beziehungsweise eine Funktion weggefallen, die ich tatsächlich hier als Style-Element ansehe und das sehr, sehr schön finde und das auch für mich ein Ausschlusskriterium gewesen wäre, den neuen zu nehmen. Und zwar haben sie hier dann einfach Klettverschlüsse genommen, anstelle dieser coolen Magnetverschlüsse. Ja. Hat immer noch diese Doppelreißverschlussfunktion, aber eben einfach ein Klett. Und ich finde einfach diese Magnetschnallen, die machen das noch so ein bisschen besonders. Von daher schaut, wenn euch das gefällt, schaut, dass ihr jetzt dieses Modell noch euch schnappt, bevor es zu spät ist und ihr den neueren nehmen wollt, wenn euch sowas auch wichtig ist. Jetzt geht's aber endlich an die Modifikation und den Inhalt. Wir arbeiten uns mal von außen nach innen. Gehen wir mal erstmal über die unteren Fächer. Ich mache sie einmal auf. So, es geht los. Wir haben an der Außenseite hier einmal an einem Karabinerhaken Klettband und hier nochmal Elektro-Tape. Das sind beides Sachen, die wir im Kamera-Equipment-Bereich relativ häufig brauchen, um irgendwas zu fixieren, sei es ein Kabel, sei es ein Netzteil. Irgendwas ist immer irgendwo lose und da ist es gut, wenn man das nicht erst auspacken muss, sondern einfach hier vom Karabiner runterrollen kann und abrollen kann. Ja, so Sachen sind bei mir immer außen zu finden. Grüße gehen raus an den Erik, der Elektro-Tape außen am Chest-Rig nicht cool findet. Okay, dann geht's hier an diese beiden Taschen. Die sind von der Größe her so, dass da eine Nalgene mit 500 Milliliter reinpasst. Würde ich jetzt aber hier nicht unterbringen, sondern ich habe hier untergebracht zum einen Werkzeug. Und das habe ich so gemacht. Ich muss es jetzt rausfuddeln, weil ich eigentlich immer nur sonst das Werkzeug ziehe, aber dass ihr das einfach sehen könnt. Ich habe hier extra einen Insert mir auf eBay gekauft für das Toolcheck Plus Vero Werkzeugkit. Der Martin hat endlich mal Werkzeug. Der Max hat schon sich angeguckt und fand es cool. Habe ich tatsächlich mir beim Hannes abgeguckt, muss ich ehrlich sein. Der hat das nämlich in seinem Kamera-Equipment und ich habe es häufig schon benutzen müssen. Und da habe ich mir gedacht, bevor er das jetzt schleppt, habe ich das jetzt immer auch mit dabei und trage das für ihn. Und dann kann er es immer hier rausgreifen, hat dann alles am Mann, hat da schon mal einen sehr, sehr guten Werkzeugsatz und vorne dran eine mittelgroße Knipex. Da habe ich einfach ein Elastikband genommen, habe das hinten zusammengenäht und das fixiert die Knipex, damit die auch hier im direkten Zugriff ist. Alles, was hier übrigens an Material gezeigt wird, was Bastelmaterial ist, also sprich Elastikband oder die Fitlock-Knöpfe, die nachher noch erwähnt werden oder sonst irgendwas, bekommt ihr bei Extremtextil. Und ich empfehle euch auch wärmstens in den Blog zu schauen, wenn ihr dieses Video gesehen habt. Da verlinke ich euch auch alles, was hier so an Sachen drin im Rucksack verbaut oder benutzt wurde, damit ihr euch da Inspirationen holen könnt, ob das vielleicht auch was für euren EDC-Pack ist. So, dann wollte ich noch schnell meinen Labello, gerade jetzt für die anstehende SHOT-Show, wo die trockene Wüstenluft einem wirklich richtige, rissige Lepra-Lippen macht. Da ist ein Labello wirklich extrem wichtig. Den wollte ich griffbereit haben. Und Kaugummis genauso. Ja, von vielen Reden hat man dann immer so einen Pelz im Mund. Und da ist auch ein Kaugummi gar nicht mal so schlecht. Und dafür habe ich quasi einfach die Naht genutzt, die hier vorhanden war. Und habe hinter die Naht eine elastische Schlaufe genäht.
damit hier rechts und links und so, dass es auch nicht stört, die Kaugummis und der Labello-Stick immer schön untergebracht sind. Was ist hier noch drin? Einmal mein Drogenkit. Drogen klingt immer so böse, aber es tatsächlich sind so die kleinen Helferlein, die man auch im Messealltag braucht. Ja, Ibuprofen, Renny räumt den Magen auf, bisschen Magnesium. Ganz wichtig, Cetirizin bei Allergien, was gegen die Migräne und ja, sonst noch Zeugs, was man so braucht. Also das ist da auch noch drin. Ist da noch was drin? Nein, das war die Tasche. So, in der Mitte ein Karabiner, einfach nochmal, um Dinge sichern zu können. Und ein Blinky-Licht, das ist eher so ein bisschen Fun. Das ist von Adventure Lights, das VIP-Light. Das ist ein sehr, sehr cooles Gerät. Können wir euch auch mal bei Gelegenheit vorstellen. Ich fand es einfach, passt da cool hin, deswegen habe ich es da hingemacht. Wäre jetzt nicht notwendig gewesen in diesem Fall. Auf der Seite habe ich 2 Knicklichter. Nicht, weil wir Licht immer brauchen, sondern weil wir oftmals, wenn wir Videos machen oder Vorstellungen machen, Möglichkeiten haben, Sachen zu zeigen, wo man Knicklichter einschieben kann und dann sind keine zur Hand, weil der Hersteller vielleicht keine hat. Und dann ist es gar nicht schlecht, 2 Knicklichter dabei zu haben. Ein paar Taschentücher, meine Brillenbox für die Sonnenbrille, feuchte Tücher. Ganz, ganz wichtig. Gerade wenn man irgendwo unterwegs ist und sich nicht die Hände waschen kann, feuchte Tücher immer dabei haben. Und dann habe ich ganz unten noch was, gerade auch wieder in Bezug auf die anstehende Messe und der SHOT Show, einen leichten Beanie von Aclima, der einfach nochmal Wärmeschutz bietet, wenn ich meinen richtigen Polartec Beanie vergessen habe oder wenn der schlicht und ergreifend zu warm ist. Das waren die beiden unteren Rip-Rug-Taschen. Gehen wir an die Seiten. Da ist was zu futtern drin. Ich habe mich mal hier irgendwann auf die, was ist das eigentlich, Powerbar Natural Energy Riegel festgelegt, weil ich mit meinen Allergien relativ eingeschränkt bin, weil fast überall Nüsse drin sind und hier nicht. Das mit Haferflocken und sonstigen Zeugs, die sind gut. 4 Stück sind eine ganze Mahlzeit für einen Tag, also damit kommt man sehr, sehr weit. Die sind hier oben rechts und links untergebracht. Und dann habe ich hier noch ein bisschen Erste Hilfe. Was nie fehlen darf, ist ein Tourniquet. Das ist quasi hier auch mit drin. In meinem IFAK, was ich in meinem Knöchel trage, ist auch noch mal eins, ein kleines. Aber hier wäre einfach noch mal ein großes drin, weil hier kein Notfall-Erste Hilfe mit ist, sondern wirklich nur so ein kleines Bubu-Kit. Das ist von Helicon. Da sind drin ein paar Alkoholtücher, Gummihandschuhe logischerweise, was zum Kühlen, was zum Wärmen, Pflaster, Wundsalbe, noch mehr Pflaster, eine Rettungsdecke und eine Pinzette. Also wirklich so die Basics, die man so braucht für Kleinstverletzungen, weil jeder weiß, dass der viel unterwegs ist draußen. Gerade auch im staubigen Wüstensand von Las Vegas hast du eine kleine Schnittwunde und kriegst den ganzen Schmauch und Dreck und Scheiß da rein. Hast du dann eine fette Entzündung, die du dir mit einem einfachen Pflaster hättest ersparen können. Gehen wir auf die andere Seite. Da war unter den Riegeln oder ist unter den Riegeln nochmal ein Insert von Maxpedition. Kann jeder x-beliebige Hersteller sein, den ihr findet. Einfach Organizer. Ich bin immer so hin und her gerissen, ob ich die gut finde oder nicht. Weil tatsächlich ist der Riesennachteil immer bei den Dingern, finde ich, dass die Schlaufen immer alle übereinander liegen. Und wenn ich dann auf der einen Seite was Dickes draufpacke und auf der anderen Seite habe ich in der Mitte irgendwo einen dicken Bollen und oben und unten eigentlich nichts. Ich helfe mir dann immer in so einem Fall und mache dann zum Beispiel self-made irgendwie was hin, dass oben und unten was fixiert werden kann. Hier habe ich unten zum Beispiel einmal Klett reingeklebt mit Schugu. Kann ich euch nur ans Herz legen. Wer Skateboarder war früher, Grüße gehen raus. Schugu, bester Skateboard-Schuh-Reparaturkleber der Welt. Stinkt wie die Hölle, klebt wie die Sau und bleibt elastisch, wenn er geklebt ist. Das heißt, ihr könnt damit hervorragend in Textilien arbeiten. Habe ich hier eingeklebt. Und dann kann ich zum Beispiel hier unten ein bisschen Paracord noch mitführen. Hier oben, das ist jetzt einfach nur eingehängt. Auch eine Schlaufe, die ich mit der Nähmaschine schnell zusammengezaubert habe, um ein Maßband dabei zu haben, um mal Maß nehmen zu können, irgendwas. Kabelbinder sind hier mit drin. Nochmal was zum Schreiben, also sprich ein kleiner Ride in the Rain Block, ein Stift. Kabelbinder habe ich gesagt. Sekundenkleber haben wir tatsächlich noch nie gebraucht. Aber ich habe mir gedacht, hey, ist vielleicht gar nicht schlecht, mal einen Sekundenkleber mit dabei zu haben. Vielleicht muss man mal irgendwas kleben. Zum Beispiel die Kamera, die wir letztens hatten hier, sagen wir mal, was war das? Für die Nachtsichtgeräte, da ist das Kamerateil am Ärmchen rausgegangen und das hätte man mit Sekundenkleber einfach kleben können. Was hattest du da noch? Wunden. Wunden kann man auch hervorragend damit kleben. Danke, Hannes, schöner Einwand. Also auch für die Wundversorgung ist Sekundenkleber gar nicht schlecht. Machen die Amis tatsächlich sehr gern. Dann hier Ersatzklingen für den
Cutter, fürs Cuttermesser. Das werde ich definitiv nochmal austauschen. Da hat der andere Hannes, der Max hat mir das gesagt, dass es der letzte Schmutz ist, den ich da gekauft habe. Da holen wir mal einen ordentlichen und der wird noch ausgetauscht. Dann hier von Primus so ein kleiner Brenner. Der ist primär dafür da, um auch mal so Paracord zu verschmelzen oder so Sachen. Dafür ist das gedacht. Eine kleine Schere, ein bisschen Nähzeug, um auch mal eine Naht fixieren zu können, also Nadelfaden. Ein Göffel kann man immer brauchen, ne? Oder Flöffel, wie der Erik immer sagt. Hier hinten habe ich noch mal eine kleine Prybar, die noch Schlüssel mit drin hat und auch mal zum Hebeln gedacht ist. Und nochmal hier, den haben wir auch schon vorgestellt, den Door Jam. Der ist tatsächlich auch sehr, sehr praktisch, um mal Türen offen zu halten, wenn man B- und entlädt oder sonstige Sachen. Also den möchte ich auch nicht missen, der gehört da auch mit rein. Und das ist so quasi die kleine Werkzeugergänzung noch zu dem Werkzeug hier. Was ich hier noch gemoddet habe, das wollte ich euch auch noch mal zeigen. Und zwar hat der Rucksack hier oben ja Molle. Habt ihr schon mal versucht, für Palsschlaufen eine Möglichkeit zu finden, etwas in einen vertikalen Gegenstand zu fixieren? Das gibt's nicht. Ich habe das Internet durchsucht, habe die Meldung bekommen, sie haben das Ende des Internets erreicht. Es gibt keine Lösung, wie man vernünftig von hier, also in der horizontalen, irgendwas verspannen, sichern kann. Außer man nimmt irgendwelche Fastex-Backel oder sowas. Aber es gibt wie heißen sie von ITW Nexus, die Gear-Dinger, die überschüssiges Gurtband fixieren, oder Gearkeeper heißen sie, glaube ich, genau. Die gibt's. Das geht alles immer in die Vertikale, aber nichts, was horizontal ist. Von daher habe ich gesagt, ich muss mir selber was lösen, bauen. Und dann habe ich hier einfach von Fitlock mir Magneten geholt, die hier hinten und vorne reingemacht worden sind. Bedeutet, ich habe jetzt hier im Rucksack ein Loch in den Außenstoff gemacht. Das ist ja zum Glück nicht in den Rucksack rein, sondern das ist nur die Tasche. Das heißt, hier geht auch keine Spannung drauf, ne, vom Rucksack. Das heißt, die ganze Spannung bei einer Last ist eher auf dem Rest vom Rucksack und auf dem Innenteil und nicht hier auf dem außenliegenden Taschenteil. Von daher war das sicher, das so zu machen, ein Loch reinzumachen. Und das Nylon hält es auch tatsächlich gut aus. Und hier habe ich mal diesen Knopf für euch, damit ihr den mal sehen könnt, wie der funktioniert. Und zwar ist es ein zweiteiliges System. Das Teil kommt auf die Innenseite, dann kommt ein Loch in die Tasche und dann verschraubt ihr das nach außen. Und dann habt ihr ungefähr auf jeder Seite einen guten oder einen knappen Zentimeter Rand, der das Ganze dann zusammenpresst, wenn ihr es dann zugeschraubt habt. Und dadurch habt ihr eine sehr stabile Halterung, um hier dann zum Beispiel mit Shockcord das Ganze zu lösen. Ja? Und dann kann man relativ schnell auf beiden Seiten auch die Magneten herausnehmen und kann dann damit wunderbar zum Beispiel ein Stativ sichern. Ich habe das sogar hier mal vorbereitet, weil das wäre so das Lichtstativ, was ich immer auf den Messen trage. Das kann ich dann einfach hier einschieben. Ich habe es jetzt sogar im faulen Modus gemacht und es von oben eingeschoben. Natürlich kann ich jetzt hier auch einfach hergehen, es aufmachen, rausnehmen und danach wieder zumachen. Aber durch die Bungee-Cord kann ich es natürlich auch von oben machen. Ja? Also das ist nochmal so das Mittel der Wahl, um Sachen zu fixieren. Fand ich auch relativ wichtig. Die Mystery Ranch Rucksäcke haben immer an den Zipperenden hier so eine kleine Schlaufe, die eigentlich dafür gedacht ist, um hier den Reißverschluss sauber zu bedienen. Ja? Dass man so was zum Gegenhalten hat. Eignet sich auch hervorragend für ein paar Handschuhe. Die kann man auch immer brauchen. Ganz leichte Mechanics habe ich hier noch mit untergebracht. Gut, gehen wir mal ins Laptop-Fach als nächstes. Das war, wie gesagt, wichtiges Kriterium, dass es außenliegend ist. Der RipRug 32 soll laut Herstellerseite 15 Zoll Notebooks aufnehmen können in diesem Fach nur. Aber es kann auch 17 Zoll Notebooks aufnehmen. Ich habe trotzdem gewechselt, weil ich irgendwann jetzt mal gesagt habe, eigentlich schneide ich ja gar nicht mehr, sondern das machen ja meine Jungs. Und deswegen reicht mir eigentlich ein 15 Zoll Laptop. Von daher, ich habe es auch mit meinem alten ausprobiert, mit dem 17 Zoller, der passt da rein, also dass ihr das auch wisst. 17 Zoll gehen hier rein, aber hier ist dann ein Einschub für ein Laptop. Und das Schöne hierbei ist, dass die Rückenwand, die euch zugewandte Wand, ist komplett mit Flauschklett ausgestattet. Und da habe ich mir einfach auch hier so ein Insert genommen. Ich glaube, das ist von LBX gewesen. Einfach eine Halterung, das hält meine Anker-Powerbank und meine Maus. Und da es für mein Netzteil nichts Gescheites gab, habe ich mir selber was zusammengenäht. Einfach Hakenklett, bisschen Elastikband. Und das hält dann hier mein komplettes Netzteil. Dann könnt ihr jetzt nämlich auch mal besser hier die Rückwand sehen.
Auf der gegenüberliegenden Seite habt ihr das Nylonmaterial vom Rucksack und da habe ich nochmal mit Schugu ein bisschen Klett reingeklebt. Ich sehe schon, das muss ich nochmal nachkleben. Auf diesem Nylon hält es noch nicht ganz so gut und da ist so ein kleines Visitenkartentäschel drin. Das bleibt aber auch fester drin, von daher ist es dann hier auch egal, wenn der, also es muss nicht ständig auf- und abgeklettet werden, will ich damit sagen. Hier das eigentliche Laptop-Fach beginnt ungefähr 15 cm tiefer. Also das heißt, ihr habt hier oben wirklich den Platz, um da noch andere Sachen reinzupacken. Und ist auch noch mal hier mit einem Einschub, mit einem gepolsterten abgetrennt. Bedeutet, ihr könntet auch noch mal zusätzlich hier ein Tablet mitführen oder sonst irgendwas, weil die Rückenplatte ja auch stabil ist. Also habt eigentlich 2 Einschübe in dem Bereich. Ab ins Hauptfach. Das hat Mystery Ranch sehr cool gemacht, meiner Meinung nach. Das ist ähnlich wie die Lösung mit dem Trizip-Design. Nur, dass man hier nur 2 Zips hat. Ihr könnt hier einfach unten beherzt reingreifen. Das Ganze hier ist auch verstärkt und könnt dann damit den Rucksack schnell aufziehen. Ich nehme mal die Packsäcke raus. Die sind jetzt nur für die Füllung. Wie gesagt, meine Intention hier ist, dass ich in den Rucksack dann Kamera-Equipment mit unterbringen kann, meine Jacke, vielleicht noch mal was anderes zu essen oder Patches oder sonstige Sachen, die auf der Messe mitgeführt werden müssen. Deswegen wird der weitestgehend leer. Also deswegen haben diese Packtaschen da gerade keine Funktion. Was mir wichtig war, alle Gegenstände, an die ich schnell rankommen muss, hier oben sicher zu verstauen. Auch da habe ich wieder mit Schugu einen Streifen Flauschklett eingeklebt und dann hier mit Organisern. Die sind von Helicon und von Devtex gearbeitet, um hier meine wichtigsten Gegenstände unterzubringen. Das wäre zum einen ein Adapter von USB-C für Garmin, um meine Uhr zu laden. Dann die, wie heißen sie gleich? Jetzt komme ich gerade nicht drauf. Weil das sind wirklich super geile Kabel. Charge, irgendwas in Charge. Ich komme jetzt nicht drauf. Ich packe es euch in die Videobeschreibung und in den Blogbeitrag. Also Ladekabel, die Besonderheit hier nämlich ist an diesem Ladekabel, nicht nur, dass es magnetisch ist und sich am Schlüsselbund tragen lässt, sondern es hat auch alle gängigen Funktionen auf jeder Seite. Das heißt, hier habt ihr USB-A, könnt hier aber auch USB-C wechseln. Und auf der Seite habt ihr USB-C und Lightning und Micro-USB in einem. Also tatsächlich ein Kabel, um alles abzudecken, außer Garmin. Deswegen noch der Garmin-Adapter. Dann ist hier ein Stick. Ist von Amazon irgendwas Günstiges. Ein Belkil, das ist quasi ein Kartenlesegerät für meinen Laptop. Der hat nämlich kein integriertes. Das heißt, alle SD-Karten oder sonstigen Karten können hiermit arbeiten. Ein USB-Stick mit 256 GB, dann eine Nightcore Thumb ist es, glaube ich. Bin mir nicht sicher, aber ich glaube, es ist die Thumb, die ist ganz cool. Hat so einen Klappkopf, die trage ich tatsächlich ganz gerne. Ein Fisher Space Pen, Kugelschreiber, der immer schreibt, ganz wichtig. Dann passend zum Ladekabel natürlich auch der Stecker, der wird dann variabel in den USA gegen einen US-Stecker getauscht. Earpods, nochmal Halterungen, um die Earpods zu fixieren, gerade wenn man irgendwo unterwegs ist, wo man sie verlieren könnte. Habe ich da noch mit drin. Und dann geht es schon hier an das eigentliche Organizer-Fach, was dabei ist. Also das war jetzt das, was ich da reingebaut habe. Und hier ist jetzt das eigentliche Organizer-Fach von Mystery Ranch. Da habt ihr hier hinten dran einen Einschub für 3 Stifte, auch breit. Das heißt, ich habe hier einen Stift untergebracht. Nebendran nochmal die kleine Knipex, auch ganz cooles Werkzeug. Und dann mein Leatherman, ich glaube, es ist das hier, das Sidekick, genau, in dem habe ich das Sidekick. Und im Einschub daneben habe ich tatsächlich dann nochmal so, oh Scheiße, ich muss woanders übernachten und habe jetzt nichts dabei. Hygienekit nenne ich es mal. Ja. Das ist von Tatonka eine Organizer-Tasche, die ist tatsächlich sehr cool, bietet aber 0 Innenorganisation, deswegen habe ich mir auch ganz simpel mit Elastikband so einen Unterteiler hier gebaut, wo ich meine ganzen Dinge unterbringen kann. Das heißt, da habe ich einmal was zum Waschen von Klamotten, also Reihe in der Tube, ne, ein bisschen Schleichwerbung machen. Dann Sonnenschutzcreme, normale Creme, was zum Duschen und was zum Zähneputzen und Vaseline. Denn Vaseline ist immer Vaseline, ganz wichtig. Das Ganze kann man auch aufhängen. Also kann man sich ganz simpel selber bauen, so einen kleinen Mini-Kulturbeutel, der einen zumindest mal
48 Stunden lang versorgt mit dem Notwendigsten und wie ihr sehen könnt auch relativ flach ist und kein Brot frisst. Dieses Fach mit dem Zipper habe ich komplett leer gelassen. Das ist auch tatsächlich dann dafür gedacht, um Dinge noch reinzupacken on the fly, die bei Bedarf anfallen. Patches, was auch immer. Und dann habe ich hier nochmal modifiziert. Das sieht man das nochmal schön auch mit den Nähten, was ich vorhin erwähnt habe bei den vorderen Taschen. Es gibt immer irgendwo Einfassnähte, die irgendwas einfassen vom Rucksack. Und da kann man wunderbar das nutzen, um zum Beispiel hier einfach ein bisschen Elastikband reinzunähen und dann Gegenstände, die man schnell braucht, zu fixieren. Das heißt, hier vorne ist mein Deo, weil das will ich nicht erst aus diesem Ding herausgraben. Ne? Taschen über Taschen über Taschen braucht kein Mensch. Ich will das Deo schnell zur Hand haben, sprühen, wieder wegstecken. Gleiches gilt für meinen Asthma-Spray und da habe ich den Platz noch genutzt zusätzlich und noch mal ein bisschen Gaffer-Tape untergebracht. Deswegen ist der eingepackt. Und damit ist der Rucksack leer und ready, um wieder alles einzupacken. Ihr seht, da geht ein Haufen Zeug rein. Ist noch nicht mal alles jetzt draußen, wenn ich hier die Sachen mit unterbringe. Aber das ist so das, was man was ich für die tägliche Arbeit brauche und für die Messen. Und wie ihr sehen könnt, da ist vieles nicht von Haus aus gegeben. Ja, es gibt gute Rucksäcke, wie zum Beispiel den Dragon Egg von Direct Action, den lieben viele, weil er gut organisiert ist. Und von Tasmanian Tiger gibt es auch jede Menge tolle Rucksäcke. Und auch der ist ein toller Rucksack von Haus aus, aber es fehlen ihm halt doch noch ein paar Dinge. Deswegen habe ich ja zu Anfang auch gesagt, der beste EDC-Rucksack kommt aus eurem Kopf. Nutzt einfach eure Fantasie. Nehmt vielleicht hier das ein oder andere, was ich hier gemacht habe, zum Modifizieren als Idee für euch, um eure Sachen zu personalisieren und einfach auch euch ein bisschen abzuheben von der Masse. Und ich sage euch eins, das macht auch unwahrscheinlich viel Spaß und man sticht sich ungefähr 1 Million Mal in die Hände, wenn man in schlechter Nähe ist, so wie ich, und hat dann 3 Tage lang kein Gefühl mehr in den Tastaturhänden. Aber auch das geht. Und von daher, ja, das wollten wir euch mal so mitgeben für eine Lösung für den perfekten EDC-Pack. Ja, den Mystery Range Rip Rug 32 und auch viele der Dinge, die wir hier gezeigt haben, gibt's bei Recon Company. Der Link ist unten eingeblendet. Wie gesagt, schaut auf jeden Fall mal in den Blog rein. Da versuchen wir euch alles reinzupacken an Informationen, was wir hier noch so an Gerätschaften verwendet haben. Wenn ihr sonst irgendwelche Fragen habt, gerne in die Kommentare und auch gerne eure Meinungen oder was noch vergessen worden ist hier in diesem Setup, gerne nochmal als Inspiration auch für mich mit rein in die Kommentare. Bleibt mir nichts anderes zu sagen, als ich freue mich auf die nächsten Messen und wir sind raus. Bis dann, macht's gut, bye bye.